Willkommen am Yas Marina Circuit zum heutigen Tag-und-Nacht-Rennen, denn wie immer starten wir bei Licht und dann irgendwann wird es dunkel. Die Teams sind mit den letzten Handgriffen an ihren Autos beschäftigt und gleich geht's los. Start beim Großen Preis von Abu Dhabi. Wir sind fast bereit für den Start des Rennens, was noch fehlt. Lass uns die Strecke bis Kurve 1 im Kopf durchgehen. Wenn wir es ruhig angehen, fahren wir aus einer guten Position heraus. Wir müssen es nicht gleich am Anfang des Rennens übertreiben. Grüne Flagge, grüne Flagge, das Rennen geht weiter. Wir sind noch fast am Anfang des Rennens, also ist die Benzinlast im Moment ganz schön hoch. Die Handhabung sollte sich verbessern, wenn sie weniger wird. Das DRS ist jetzt aktiviert und verfügbar, wenn du dich höchstens 1 Sekunde hinter dem Wagen vor dir in der DRS-Zone befindest. Es sollte nicht regnen. Falls sich eine Sturmfront entwickelt, lassen wir es dich gleich wissen. Rosberg sollte in den nächsten paar Runden reinkommen. Demnächst Boxenstopp bei Rosberg. Es sind noch zwei Runden bis zum nächsten Boxenstopp. Wir ziehen dir die Options auf. Bottas hat Probleme, dir zu folgen. Er verliert jede Runde eine Sekunde auf dich. Eine Sekunde pro Runde. Okay, wenn du so weiterfährst, werden wir eine Benzinreserve übrig haben. Du kannst den Motor etwas aufdrehen, wenn du willst. Du musst vor den Kurven bremsen. Wir wollen keine Strafe aufgebrummt bekommen. Boxenstoppfenster ist offen. Das Boxenstoppfenster ist offen. Ich habe ein Update zum Benzinstand für dich. Wir haben noch 40 Kilogramm übrig. 40 Kilo. Du musst diese Runde reinkommen. Pass auf, dass du mit diesen Reifen nicht in Schwierigkeiten gerätst. Sie nutzen sich allmählich ab. Eine Weile sollte es aber noch gehen. Losfahren, losfahren! Gib jetzt Gas, die Reifen sollten schließlich ein bisschen warm werden. Du hast es auf Platz 5 geschafft. Du liegst drei Positionen hinter Valtteri. Rosberg hat einen neuen Satz Options aufgezogen bekommen. Rosberg ist an die Box. So, deine Reifen sollten noch eine Weile durchhalten. Sei nur vorsichtig in den schnellen Kurven. Gut gemacht, du bist die bislang schnellste. schnellste Runde des Rennens gefahren. Okay, wir haben jetzt etwa ein Viertel des Startbenzins verbraucht, also haben wir noch drei Viertel übrig. Drei Viertel. Gutes Tempo, du bist viel schneller als Hamilton. Mach weiter Druck. Hamilton ist vor dir. Überhol ihn. Rosberg war letzte Runde einige Sekunden langsamer als du. Nicht nachlassen. Du bist in Sektor 1 wesentlich schneller als dein Vordermann. Du bist schneller in Sektor 1. und verliert pro Runde 1 Sekunde auf dich. Er fällt zurück. Achtung, deine Bremsen werden zu heiß. Schone sie oder sie bereiten dir bald Probleme. Pass auf deinen Hintermann auf. Er liegt nur 2 Sekunden hinten und könnte versuchen zu überholen, wenn du einen Fehler machst. Okay, du bist jetzt auf etwas abgenutztem Gummi unterwegs. Der Grip sollte noch eine Weile in Ordnung sein, aber sei vorsichtig. Er wird nachlassen. Dein Boxenstoppfenster ist jetzt offen. Denk dran, diese Runde an die Box zu kommen. Fertig, los jetzt. Du hast noch einen Boxenstopp. Ein Boxenstopp noch mit dieser Strategie. Der Benzinstand ist jetzt knapp unter der 30-Kilo-Marke. Noch 30 Kilogramm Benzin. uns das Rennen an. Wir haben jetzt etwa 40 % Benzin verbraucht, also sind noch 60 % übrig. Kurzes Update zu deinem Auto. Die Reifen sehen sehr gut aus. Momentan musst du dir keine Gedanken wegen der Abnutzung machen. Hamilton verliert pro Runde 1 Sekunde auf dich. Er fällt zurück. Im Moment haben wir ein geringes Regenrisiko. Wir sagen Bescheid, falls sich etwas ändert. bis sich dein Boxenstopp-Fenster öffnet. Wir ziehen dir die Primes drauf. Du baust den Vorsprung auf Hamilton aus. Seine Rundenzeiten sind 3 Sekunden langsamer als deine. Wir haben noch 25 Kilo Benzin im Tank. Noch 25 Kilo Benzin. So, die Lage zum Thema Reifen. Aktuell ist alles in Ordnung, aber langsam nutzen sie sich ab. Lass dich davon nicht auf falschem Fuß erwischen. Das Boxenstoppfenster hat sich geöffnet. Vergiss nicht, diese Runde an die Box zu kommen. Okay, hier ist Jeff. Du musst mit dem Schneiden der Kurven aufhören, sonst verpasst dir die Rennleitung eine Strafe. Los, los, los! Das war unser letzter Boxenstopp. Keine Boxenstopps mehr geplant. Benzinstand für dich. Wir haben noch 20 Kilogramm übrig. 20 Kilo. Die Reifendaten sehen soweit gut aus. Die Reifen sollten noch eine ganze Weile durchhalten. So wie es aussieht, sind wir bei 40 % des Startbenzins. Noch 40 % Benzin. ringsum die Kurven schneidest, brummt dir die Rennleitung eine Strafe auf. Unser Benzinstand ist jetzt bei 15 Kilo. Es sind noch 15 Kilo Benzin übrig. Versuch bitte, die Bremsen zu erwärmen. Härter bremsen in den nächsten paar Kurven. Rosberg ist letzte Runde 1 Sekunde zurückgefallen. So wie es aussieht, haben wir noch etwa 25 % des Startbenzins im Tank. Noch 25 % Benzin.